So, unser Setup kennt ihr ja langsam. Das da wäre das Richtiges. Chris Alba, sie ist professionelle Unterwasserfotografin und mit ihr machen wir einen Tauchkurs, wo sie uns ein bisschen beibringt, wie sie fotografiert unter Wasser. Sicher auch hilfreich für unsere Videos. Und ja, dann machen wir uns jetzt parat, damit wir ready sind für den Tauchgang. Wir sind jetzt wieder daheim. Wir haben leider ein kleines Problem mit unserer Vlogging-Kamera. Der Bildschirm funktioniert nicht mehr. Ich hoffe, es geht dann später wieder und sonst müssen wir dann schauen. Auf jeden Fall möchten wir euch noch 3 Tipps weitergeben, die uns unsere Instruktorin gegeben hat. Sie ist professionelle Unterwasserfotografin. Das ist ihr Instagram-Account. Könnt ihr mal schauen, was sie so für Fotos macht. Sie macht wirklich coole Sachen. Der erste Tipp wäre, dass man unter Wasser immer möglichst nahe ans Objekt hingeht und man fotografieren, damit möglichst wenig Wasser dazwischen ist und dann so die Farben viel klarer sind und auch das Objekt viel schärfer. Dann der zweite Tipp, den sie uns gegeben hat, ist, dass man nicht von oben herab fotografiert. Das ist die ganz normale Perspektive, die eigentlich jeder Taucher sieht, sondern sich eine Perspektive sucht, die etwas interessanter ist. Und die findet man in dem, dass man, wenn man zum Beispiel einen Fisch fotografieren oder eine schöne Koralle, dann sollte man so weit runtergehen wie möglich, also auf Höhe vom Objekt oder ein bisschen drunter, damit dann das Objekt Wasser im Hintergrund hat und sich so besser abhebt. Und als dritten Tipp haben wir heute gelernt, dass man, gerade wenn es eine Strömung hat, dass man sich auch festheben kann. Und zwar muss man schauen, natürlich nicht an der Koralle selber, die darf man nicht anlängen. Auf das schauen wir einmal gut, sondern sich irgendeinem Stein oder so. Und das gelangt, wenn man sich schon nur mit 2 Fingern festheben kann, dann ist man schon viel stabiler und tut nicht so rumschwaddern und das Bild oder die Aufnahme wird viel, viel besser. Ja, das sind die 3 Tipps, die sie uns mitgegeben hat, die wir auch gerade anwenden können und die wirklich noch nützlich sind. Wir sind noch ein bisschen müde von den morgigen Tauchgängen und ehrlich gesagt auch noch ein bisschen down, weil die Kamera nicht mehr so gut funktioniert. Wir das jetzt aber noch ein bisschen ausruhen, damit wir dann mögen, weil am Abend geht es dann noch auf den Nachttauchgang. Tauchen wir dann im Dunkeln mit Taschenlampe. Das wird sicher mega aufregend und nochmal eine ganz neue Erfahrung. Wir wissen noch nicht, ob wir dort Aufnahmen machen werden. Falls es noch Aufnahmen gibt, sehen ihr die dann im morgigen Vlog. Ich hoffe, es hat euch gefallen und ihr schaltet morgen wieder ein. Bis dann wünschen wir euch eine gute Zeit und bis bald. Tschüss!